Ja, hallihallo und herzlich willkommen zurück zu der nächsten Folge Hollow Knight. Wir befinden uns momentan in der Gärten der Königin. Wir sind da gerade momentan am Versuchen, ein Blümchen auszuliefern. Und gerade da, wo mein Portal zu ist, sollte man das anbringen. Ich darf mich aber kein einziges Mal treffen lassen für die graue, trauernde Frau. Und ich würde sagen, wir bringen das jetzt irgendwie mal an. Jetzt ist einfach die Frage noch gewesen, genau. Wir müssen jetzt eigentlich noch den kleinen Weg, wenn wir beim Unterpfeil anschauen, da auf uns nehmen bis zum Portal an. Und das ohne einmal zu getroffen werden. Und ich würde sagen, wir probieren das jetzt gerade mal und machen uns auf den Weg. Jetzt muss ich einfach tierisch aufpassen, dass ich mich wirklich nicht treffen lasse. So. Also ich darf nicht einmal in einen Stachel rein, nicht einmal in ein Monster rein, gar nichts. Und es sollten wir ja eigentlich. Nein, nicht die! Oh nein, nicht die! Bitte nicht! Die tüpfen mich immer, egal was ich mache. Weißt du was? Weißt du was? Für das, für die Kreaturen nehme ich jetzt sonst mal etwas anderes mit. Wenn wir da schon gerade ein Bänkchen haben. Nein, den brauche ich irgendwie. Ich hätte jetzt gerne sonst meine Würmli mitgenommen. Ich glaube, die bringen uns sogar mehr gerade momentan als unsere Spinneli da. Klar, die brauchen ziemlich viele Seelen, die ich gerne zum Schiessen gebraucht hätte. Aber gegen so einen Gegner wie den zum Beispiel bin ich gerade froh um die. Versuchen wir ihn da anzulocken, genau. So, komm. Gut, wir haben ihn auch können so wegschiessen. Okay. Dann bin ich aber gerade wieder am Überlegen, wenn ich das irgendwie so gebracht habe, ist die Würmli wieder weg tun und eben meine Spinneli, weil sonst verlieren wir nämlich ziemlich viele Seelen. Weil die wollte ich eigentlich zum Schiessen brauchen. So, dann tun wir die lieber wieder gerade raus und die Spinneli wieder rein. Jetzt hoffe ich, wow, das wird mühsam, es wird mühsam. Das sind so richtige Hassgegner von mir. So richtige, die schiessen immer ihre Frisbees los und ich lasse mich jedes Mal treffen von denen. Jetzt hoffen wir, dass der noch tot ist. Sagt mir jetzt, er ist tot? Nein, nicht. Okay. Aber wir können ihn so abschiessen. Ist er kaputt? Ich hoffe, dass er kaputt ist. So. Dann müssten wir da einmal alles komplett links durch. Ich glaube, der untere Weg wäre uns vielleicht sogar ein bisschen leichter gekommen. Aber, das grosse Aber, wo sind die nächsten Viecher? Also da oben hat's eins. Ja, aufpassen. Gehen wir da rauf. Dort oben hat's wieder so einen Schiessenden. Kommt, machen wir es so, dann habe ich wieder Seelen. Da oben hat's wieder einen Frisbee-Schiessenden. Auf den habe ich gar keine Lust, ehrlich gesagt. Wir versuchen da jetzt uns irgendwie durchzuschleichen. Komm, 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 durch. Jawohl, jawohl, wir kommen. Oh! Oh, wir haben's oh, wir sind ziemlich nah. Dass unsere Spinneli so weit gumpet. Wow. Ich könnte gut im Leichtathletik mitmachen. Weitsprung. So. Jetzt müssen wir eigentlich da alles abwärts. Dann haben wir es geschafft. Genau, dich weg. Der muss noch weg. So, wir gehen hier runter. Machen wir es so. Und wenn ich mich nicht täusche, dann müsste sich das jetzt gerade da links befinden. Jawohl, oh! Ich habe schon gedacht, das langt vielleicht nicht. Ah, jetzt müssen wir da durch. Bitte, bitte klapp. Oh, ich traue mich gar nicht. So auf dem letzten Meter. Oh. Okay. Da rauf. Und jetzt dort rüber. Und dann haben wir es geschafft. Hey, ich hab grad Herzbammel, weil ich genau das Gefühl habe, jetzt verwünscht es mich noch. Jetzt muss es mich irgendwie noch verwünschen. So. Und go. Nice! Betrachten. Blumen anlegen. Jö. Oh mein Gott, er verneigt sich von uns. Betrachten. Hier schläft das Kind der Abtrünnigen. Wir haben's geschafft. Oh mein Gott. Wir haben es anbekommen. Und das, ohne einmal zu getroffen werden. Nice. Nice. Das heisst, wir machen uns jetzt wieder auf den Weg zu unserer enttäuschten Grauen und erzählen ihr von unserem Erfolg. So, dann speichern wir kurz ab. Boah, so nervös bin ich schon lange nicht mehr in einem Spiel drin gewesen. Ui, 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 ui. So, dann würden wir wieder zurück in die ewigen Ruhestätte. Denn wir haben ja das Blümchen abgeliefert. Und dann schauen wir mal, was sie uns dazu zu sagen hat. So. So, jetzt hoffe ich, dass wir da irgendetwas Neues erfahren, etwas Spannendes bekommen, irgendetwas in dieser Richtung. Weil das ist jetzt schon ein bisschen happig gewesen, der Weg. Also da erwarte ich jetzt aber schon etwas Grösseres. So. Aber was ich jetzt schon mal gelernt habe, ist, ein bisschen vorsichtiger gegen Gegner vorgehen. Das ist natürlich immer praktisch. Also sie hat uns auch ziemlich dabei beigeholfen, dass ich ein bisschen besser aufpasse. So, dann gehen wir. Eintreten. Zuhören. Mille mehr, du hast es getan. Ist das möglich? Die Grausamkeit dieser Welt. Ich dachte, es wäre überwältigend. Aber Lemer, solch großes Mitgefühl. Shes Liebe wird ihres Partners Herz über Äonen erkennen. Ist es das, Lemer? Solches Leid kann enden? She kann enden? Ul, enai, mein Schatz, she kann auch enden. Trophäe erhalten, Trost und eine Maskenscherbe. Nice! Ein Erfolg und eine Scherbe. Und das heisst, wir haben ein Leben mehr. Nice. Nice. Wir haben das Leben mehr am Start und wir haben den letzten Willen erfüllt. Und ich glaube, Lemer, das wären wir, so hat sie uns die ganze Zeit genannt. Ich schaue jetzt noch schnell nach, ob wir da noch irgendetwas einschlagen oder sonst irgendetwas in die Richtung. Und sonst haben wir in dem Fall erledigt, was ich kann wollen erledigen. Dann habe ich aber schon wieder einen nächsten Weg für uns parat, den ich gerne würde anschauen gehen. Das heisst für mich aber, wir müssen aus... Ah, Mann. Jetzt habe ich schon Predigt gehalten, dass ich besser aufpasse und alles. Und jetzt mache ich es doch nicht. Aber wir haben das Leben mehr. Wir haben das Leben mehr, darum dürfen wir uns jetzt das einmal gönnen. Dann würde ich sagen... Nein, nicht da durch. Dann würde ich jetzt mal sagen, dann machen wir uns direkt mal auf den Weg. Auf den Weg zu meinem neuen Weg. Aber ich muss eigentlich wieder zurück in die ewigen Ruhestätte, dass das gut vorankommt. Jetzt muss ich schon schauen, dass ich da richtig durchgehe. Jetzt bin ich mir schon daran gewöhnt, da durchzugehen. Genau, das müsste jetzt da sein. Jawohl, okay. So, dann ab zu unserem Hirschkäfer. Komm, da füllen wir gerade mal unsere Seelen an, wenn wir da schon die Möglichkeit dazu haben. Dann würde ich sagen, let's go, ab zum nächsten Weg. So, kurz abspeichern, man weiss ja nie, was so auf dem Weg alles auf uns wartet. Und dann müssten wir eigentlich... Muss ich schon auf der Karte anschauen, was am nächsten ankommt. Wir müssten eigentlich am besten in dem Fall zur Station des Königs. Das ist, glaube ich, das Nächste, was geht. Okay, ab zur Station des Königs. Und dann zeige ich euch gerade mal, was ich noch anschauen gehen. Und dann hoffe ich, dass das auch funktioniert wie das mal. So. Let's go. Jetzt können wir uns ja wieder treffen lassen. Jetzt bin ich wieder guter Sinne, dass wir da einfach gut durchraisen können. Oben durch. So, kommt uns nichts. Kommt uns nichts. Mein Gott. So. So, dann einmal alles komplett durch. Aber wir können gerade unten durch eigentlich. Aber eben, ich suche immer noch die Tür für einen Schlüssel. Ich schaue jetzt da unten nochmal schnell nach. Vielleicht hat es jetzt wirklich... Nein, auch da nicht. Da auch nicht. Okay, lieber nochmal schnell nachschauen. Vielleicht finde ich plötzlich doch noch die Tür für unseren Schlüssel. Anstatt mich auch tausendmal treffen lassen da wieder. Hey. Die Tür sieht noch verdächtig aus da, die da. Aber ich glaube, das finden wir noch raus. Das finden wir noch raus. Weil wie es aussieht, habe ich wirklich noch viel mehr zu tun holen, als ich erwartet habe. Ich habe eigentlich gedacht, jetzt kommen wir wirklich langsam zum Ende, weil ich das Gefühl hatte, ich finde nichts mehr. Aber da habe ich mich tierisch getauscht. So. Das sieht mega zerbrechlich aus da. Das sieht einfach so aus, hä? Das sieht einfach so aus. Okay, das sieht einfach so aus. Dann machen wir uns nämlich ab wieder da in die Abgründe. Genau, dann müssten wir eigentlich einmal alles komplett durch. Ich würde sagen, die Kombination behalten wir gerade bei, die wir auf uns haben. Das ist ziemlich gut. Dann einmal abwärts. Ja gut, jetzt machen wir langsam wirklich Gedanken, ob die Kanalisation sogar ein besserer Weg gewesen wäre für die Blumen. Aber das werden wir jetzt nie mehr herausfinden, weil wir haben es geschafft. So. Nein, unten durch. So. Ich glaube, wir sind auf dem richtigen Weg, aber ich glaube, wir machen doch noch schnell ein Päuschen auf dem Bänkli. Einfach für Fall der Fälle. So. Einmal runter. Oh, jetzt bin ich gerade durchgeschlüpft. Nicht schlecht, okay. So kann es natürlich auch gut gehen. Genau, die stehen ja wieder auf da. Der steht ja auch wieder auf da. So. Bin jetzt... Nein, ich hätte müssen da oben raus. Oh Mann! Wenn wir halt schnell eine Runde drehen. Ist auch nicht allzu tragisch. Wow, das Geschrei von denen! So. Ah! Völlig vergessen, dass das auch noch. Okay. Lieber Leben nochmal schon anfüllen. So. So, die kann man ja alle kaputt machen. So. Warte, bevor ich die alle kaputt mache, ist Leben nachfüllen. Genau. So, dann haben wir wieder volle Seelen. Komm, bis ruhig, so. Steh auf. Genau. Jetzt alles hinterher wieder, genau. Sind auf dem besten und richtigen Weg. Wenn das funktioniert, was ich gerne würde anschauen gehen. Und zwar müssten wir irgendwo müssten wir jetzt eigentlich da durch können. Es müsste eigentlich da einen Weg da durch haben. Hey, kann ich das immer noch schlagen? Okay. Okay, gut zu wissen. Gut zu wissen, aber... Nein, falsch! Ich nuddle. Bin völlig falsch. Ich kann eigentlich... Ah, oh, Mann. Wieder nichts studiert. Wieder nichts studiert. Aber ich muss jetzt gerade mal schon schauen. Also ich bin mir ziemlich unsicher gewesen, aber in dem Fall wird... Hä, wieso fliege ich? Ach, ich bin so wieder, als wäre ich durchs Wasser am Gehen gewesen. Nochmal schnell alles aufwärts. Genau. Oben durch. Und dann sollte es da irgendwo eigentlich noch einen Weg haben. Ist das eher da oben dran? Hä? Irgendwo müsste es da noch einen Weg haben. Die Frage ist, wo? Komm mal da runter, dann tun wir den mal schon aus dem... Ah, da oben hat es noch ein Viechli gehabt, okay. Dann stören die mich nämlich nicht die ganze Zeit. Muss ich mich da gegen oben schlagen? Nein. Eigentlich müssen wir noch einen Weg haben. Aber wisst ihr was? Ich schaue noch mal ganz kurz schnell nach. Kurzer Unterbruch, tut mir leid. So, sorry für den ganz kurzen Unterbruch. Und zwar wollte ich jetzt noch mal nachschauen, ob ich wirklich richtig bin. Oder richtig am richtigen Ort. Und laut all dem, wie ich jetzt nachgeschaut habe, befinden wir uns am richtigen Ort. Also es müsste eigentlich irgendwie noch einen Geheimweg haben, wo mich da durchbringt. Aber wie es aussieht, funktioniert das nicht so, wie ich wollte. Wir müssen da wirklich jetzt schon ein bisschen rumgüchseln. Dummes Ding. Nervt mich nicht. Du gehst nicht kaputt, komm. So. So. Da vielleicht? Ah, da ist es! Ich habe es gefunden! Nice! Da haben wir nämlich schon unseren nächsten Weg, den ich gerne würde anschauen gehen. Tut mir leid für den kurzen Unterbruch und dass ich musste schnell nachgüchseln. Aber lieber auf Nummer sicher gehen, dass ich da nicht die ganze Zeit irgendetwas versuche, was nicht funktioniert. Darum schauen wir schnell da oben nochmal nach. Hey! Oh mein Gott! Ah, das geht komplett durch. Was ist denn? Hä? Ist jetzt kaputt gegangen? Oh mein Gott, was ist denn das für ein riesen dummes Viech gewesen? Ah, ich habe eigentlich gedacht, ich schlage genug früh. Aber wir befinden uns jetzt da wieder auch in einem Gebiet, wo wir bis jetzt noch nicht gewesen sind. Das heisst, die Karte wird uns nicht viel bringen. Das heisst, einfach mal durchkunden. So, da können wir wieder eine Seele nachfüllen. Nice. Solo. Komm, steh auf. So. Da kommen wir nicht durch, aber ich sehe auf der anderen Seite schon mal etwas. Kein wackelnder Boden, nichts. Nein, kein wackelnder Boden, nichts in die Richtung. Da auch nicht. Keine Wand zum Einschlagen. Okay. Ein bisschen die Augen offen behalten, dass ich mich da richtig vorbewege. Dann gehen wir jetzt mal da hinten schauen. Okay. Das ist, wie es aussieht, verbunden mit dem da. Mit dem da hinten einfach. Okay. Okay. Dann sind wir da schon mal auf dem richtigen Weg, hoffe ich einmal. So, da hinten habe ich irgendein Viech gesehen. Ah, wieder so einer! Dann lassen wir ihn ganz kurz schnell durchräupeln. So. Haben wir ihn zerstört. Boah, das sind jetzt richtig starke Kreaturen. So. Da haben wir nochmal so einen. Ich habe keine Seelen mehr, um auf ihn drauf zu schiessen. Wie weit hinter ist denn der jetzt? Also durch ihn durch komme ich, das ist schon mal gut zu wissen. Da wäre der scharfe Schatten, glaube ich, nicht einmal so schlecht. Aber der zieht ihn voll durch. Sobald er einmal Anlauf genommen hat, zieht er ihn durch. Komm, ich bleibe jetzt stehen, genau. Dann nehme ich den Schaden auf mich, dafür kann ich ihm eins auf den Deckel hauen. Da sieht es aus wie ein zerbrechlicher Boden. Okay. Dann haben wir hier wieder einen Bereich frei gemacht, aber da habe ich, glaube ich, auch noch rauf nicht. Einfach mal schnell nachgüchseln. Genau, da konnte ich nochmal raufgehen. Dann wollte ich das eigentlich. Ah, schon wieder so einer! Komm. Komm, ignorieren wir den mal. Weil wirklich viel bringen tun sie uns da auch nicht. So noch. Und da ist ein Weg gegen links. Das schauen wir uns dann mal schnell an. Gehen wir doch mal schnell Lucky Lucky machen. Okay, alles abwärts. Okay. Oder geht es auch noch aufwärts, abwärts? Okay, das ist einfach noch ein grösserer Bereich, den ich nicht erkundet habe. Ich habe mich einfach nachgeschaut auf der Map, wo es plus minus noch Bereiche hat, wo ich noch nicht aufdeckt habe. Aber dass noch mal so etwas Grosses auf uns wartet, das habe ich natürlich nicht erwartet. 10 Münzen. Komme ich da rein? Hä? Okay. Hä? Und alles so kleine Teile mit Münzen drinnen, überall reinstops, noch abwärts geht. Ah, und da kommen wir dann einfach wieder aufwärts. Okay. Dann schauen wir uns das mal an. Betrachten. Ein Kokon verkettet mit einem einfachen Schlüssel. Einfacher Schlüssel benutzen. Jetzt weiß ich endlich, für was der letzte einfache Schlüssel ist. So etwas hätte ich jetzt nicht erwartet, aber wir schauen mal nach, was da passiert. Ja, Sally? Hä? Betrachten? Gesammelt. Göttliche Stimmgabe. Apparat, der eine Resonanz mit Wesen von großer Macht erzeugt. Such die Götter verleihen uns nicht Stimme, die dich auf ihre Macht ein. Steigt durch ihre Stärke empor. Okay. Da sieht es aus, als könnte ich mit dem Traumnagel draufschlagen. Machen wir. Hä? Jetzt habe ich gehofft, ich kann noch meine letzten Essenzen sammeln. Hä? Okay, was passiert jetzt? Blasphemie, reinste Blasphemie. Du Kriecher, du Schmächtiger, du kleinster aller Kleinen. Welche Recht magst du dir an, hier einzudringen, im Heime der Götter, gar selbst? Kehr dich fort, Winzling, weiche, weiche. Hä? Wo bin ich? Hä? Verlassen oder? Hä? Wisst ihr was? Das Ganze, das schauen wir uns doch sonst in der nächsten Folge an. Wenn es wieder heisst, der Runde Holo mit um Schweizer. Ich danke vielmals fürs Einschalten. Wo wir uns genau befinden, keine Ahnung. Aber das finden wir raus beim nächsten Mal. Ich wünsche euch allen einen guten, wunderschönen Tag. Lasst doch ein Abo und ein Like da, wenn es euch gefallen hat. Bis in der nächsten Folge. Danke und ciao.